Hi ihr Lieben, willkommen zu einer neuen Folge von Na klar. Heute geht es um die Frage, warum quietscht die Kreide an der Tafel? Jeder von uns kennt dieses eklige Geräusch, wenn die Kreide an der Tafel quietscht. Und deswegen habe ich mir die Frage gestellt, an was liegt es eigentlich? Die Kreide muss in einem Winkel zwischen 5 und 40 Grad gehalten werden, damit die Kreide mit einem bestimmten Druck an der rauen Oberfläche der Tafel kratzt. Dadurch entsteht dann Schwingung und diese Schwingung verursachen dieses eklige Geräusch, dieses Quietschen. Übrigens, je länger die Kreide ist, desto besser kann die Kreide schwingen und dadurch entsteht natürlich dann ein lauteres Quietschegeräusch. Ich hoffe, ich habe die Frage gut beantwortet. Ich wünsche euch alles Gute. Ciao!